Nein, Seven. Ab. Und Platz. Platz. Los. Du auch. Ab. Und Platz. Aus jetzt! Ich versuche das jetzt zu reizen, damit sie zu ihm kommt, weißt du? YG. Seven up. Ab. Ab. Platz. Und du ab. Schluss jetzt. Ach, was willst du verlangen, wenn er sich nicht bewegen darf? Ja, da kann ich da nichts für. Wenn der Papa gleich kommt, geht sowieso in das Schlafzimmer. Boah, wenn er jetzt gleich klingelt oder an der Tür ist, da geht's hier gleich los.